Amen. Gloire à Jésus. Ehre sei Jesus. Est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus? Können wir für den Herrn Applaus geben? Nous bénissons le Seigneur pour, Wir segnen den Herrn pour cette étude que nous sommes en train de suivre. für diese Studien, was wir jetzt gerade machen. Comme nous l'avons dit hier, chacun va comprendre ce que c'est vraiment le tabernacle. Wie wir gestern gesagt haben, jeder wird verstehen, was der Tabernakel ist. Nous avons entendu beaucoup d'enseignements sur le Wir haben tabernacle, sehr viel Lehre über den Tabernakel gehört. mais ici, nous allons voir le tabernacle et la prophétie. Aber hier werden wir den Tabernakel und die Prophetie studieren. Mais nous rappelons Aber wir erinnern euch, que chacun de nous est un tabernacle. dass jeder von uns ein Tabernakel ist. Je suis un tabernacle, Ich bin ein Tabernakel, tu es un du tabernacle. bist ein Tabernakel. Et tu dois être utile pour le Seigneur, Und du sollst wichtig sein für den Herrn, parce que nous faisons partie du plan de Dieu. weil wir gehören zum Plan Gottes. Nous allons prier. Wir werden beten. Nous te bénissons, Père. Wir segnen dich, Herr. Merci Danke pour ta présence für ce deine soir. Gegenwart heute Abend. Ouvre l'esprit Öffne unseren Geist, de ton peuple öffne den Geist deines Volkes, afin que nous puissions comprendre ta parole. damit wir dein Wort begreifen. Que ta grâce soit avec nous Möge deine Gnade mit uns sein et que chaque jour de und dass notre vie, jeden Tag unseres Lebens, nous soyons toujours attachés à toi. dass wir gebunden sein an dir. Cela n'est pas facile, Es ist nicht einfach, mais avec Jésus, aber mit Jesus, nous allons réussir. wir werden erfolgreich sein. Sois glorifié Sei verherrlicht, au Herr, nom de im Jésus. Namen Jesus. Amen. Amen. Nous pouvons nous asseoir, mes Wir bien-aimés. können Platz nehmen, liebe Geschwister. Je salue le prophète Ich begrüße den Prophet, qui est beaucoup occupé ces derniers temps. der sehr beschäftigt ist diese letzte Zeit. C'est ça, quand on est berger, Es ist, da, wenn man Hirte ist, voilà, souvent on ne dort pratiquement pas. manchmal schläft man kaum. Il faut veiller sur les brebis. Man soll auf die Schafe aufpassen. C'est comme ça que ça se passe. So funktioniert es. Donc nous encourageons ceux qui sont dans le ministère Wir ermutigen alle, die im Dienst sind, à ne pas fléchir, nicht sich zu beugen, mais à renouveler vos forces aber dass ihr eure Kraft erneuert dans la présence du in der Saint-Esprit. Gegenwart des Heiligen Tous Geistes. ceux qui nous regardent à distance, Alle, les die réseaux uns sociaux, schauen von weit her, nous les saluons également. wir begrüßen die. Ceux qui sont en Côte d'Ivoire, Alle, die in Elfenbeinküsten sind, ceux qui sont en France, alle, die in Frankreich sind, partout nous sommes suivis. überall, wo wir Que Dieu gefolgt werden, bénisse nos frères et nos sœurs. möge Gott unsere Geschwister segnen. Amen. Qui a une question? Wer hat eine Frage? Une question. Eine Frage. Qui a une question Wer hat eine Frage? par rapport à l'introduction d'hier? Gemäß was wir gestern gesehen haben. Wenn du online bist, du hast eine Frage, bitte schreib deine Frage. Peut-être que quelqu'un n'a pas compris quelque chose. Vielleicht hat jemand etwas nicht begriffen. Il n'y a pas de questions? Gibt keine Frage. Si vous avez des questions, il faut toujours les noter. Wenn ihr Frage habt, bitte notiert das immer Et nous allons revenir sur ça. und wir werden das betrachten. C'est très important. Es ist sehr wichtig. Donc, lorsque vous ne posez pas de questions, Wenn ihr keine Frage stellt, ça veut dire que vous comprenez. es bedeutet, ihr versteht alles. Alléluia. Amen. Mais n'attendez pas après le Aber séminaire. warte nicht nach dem Seminar. Non, j'ai une question. Ah, ich habe eine Frage. Non, c'est maintenant. Es ist jetzt. Alléluia. Amen. Si je n'arrive pas, Wenn ich nicht schaffe, le prophète va répondre à la der question. Prophet wird antworten. Alors, sans plus tarder, nous Ohne- allons prendre nos Bibles. Ohne zu erwarten, wir nehmen unsere Bibel. Dans notre texte de base se trouve dans Exode chapitre 25. Unser Text ist in 2. Mose, Kapitel 25. Mais ce soir, nous allons toucher un autre passage, Alors- Hébreu. Aber heute werden wir über Hebräer reden. Hébreu chapitre 8, du Hébreux, verset chapitre 1 8. au verset 10. Hebräer Kapitel 8, Vers 1 bis 10. On va nous lire cela, s'il vous plaît. Kann jemand lesen? Hebräer 8, Vers 1 bis 10. Hébreu chapitre... Gabriel, Mikrofon. Oui, si vous pouvez lire, s'il vous plaît. Wenn ihr lesen könnt. Hébreu chapitre 8, du verset 1 au verset 10. Hebräer 8, Vers 1 bis 10. Die Hauptsache aber bei dem, was wir sagen, ist, wir haben einen solchen Hohepriester, der sich gesetzt hat zur Rechten des Thrones, der Majestät im Himmel, einen Diener des Heiligtums und der wahrhaftigen Stiftshütte, die der Herr errichtet hat und nicht ein Mensch. Denn jeder Hohepriester wird eingesetzt, um Gaben und Opfer darzubringen. Daher muss auch dieser etwas haben, was er darbringen kann.
Wenn er sich nämlich auf Erden befände, so wäre er nicht einmal Priester, weil hier die Priester sind, die nach dem Gesetz die Gaben opfern. Diese dienen einem Abbild und Schatten des Himmlischen, gemäß der göttlichen Weisung, die Mose erhielt, als er die Stiftshütte anfertigen sollte. Achte darauf, heißt es nämlich, dass du alles nach dem Vorbild machst, das dir auf dem Berg gezeigt worden ist. Nun aber hat er einen umso erhabeneren Dienst erlangt, als er auch der Mittler eines besseren Bundes ist, der aufgrund von besseren Verheißungen festgesetzt wurde. Denn wenn jener erste Bund tadellos gewesen wäre, so wäre nicht Raum für einen zweiten gesucht worden. Denn er tadelt doch, indem er zu ihnen spricht: Siehe, es kommen Tage, spricht der Herr, da ich mit dem Haus Israel und mit dem Haus Juda einen neuen Bund schließen werde. Nicht wie der Bund, den ich mit ihren Vätern gemacht habe, an dem Tag, als ich sie bei der Hand nahm, um sie aus dem Land Ägypten zu führen. Denn sie sind nicht in meinem Bund geblieben und ich ließ sie gehen, spricht der Herr. Sondern das ist der Bund, den ich mit dem Haus Israel schließen werde nach jenen Tagen, spricht der Herr. Ich will ihnen meine Gesetze in den Sinn geben und sie in ihre Herzen schreiben, und ich will ihr Gott sein und sie sollen mein Volk sein. Amen. Amen. Que Dieu bénisse sa parole. Gott segne sein Wort. Alors, nous avons dit hier que le tabernacle, Wir haben gestern gesagt, dass der Tabernakel en latin, veut dire tabernaculum, im Latein bedeutet Tabernakulum, c'est-à-dire la demeure. bedeutet der Wohnort. Amen. Amen. Et pourquoi Dieu a voulu qu'il y ait un tabernacle? Warum hat Gott gewollt, dass es ein Tabernakel gäbe? Parce qu'il a toujours voulu venir habiter et vivre Denn au milieu sein Wunsch des war hommes. immer, in der Mitte der Menschen zu wohnen und dort zu leben. Dans l'Ancien Testament, Im Alten Bund, tellement qu'il est saint, ist so heilig, il ne pouvait pas demeurer dans l'homme. dass nicht in dem Mensch wohnen könnte. Alors, il a d'abord Oder voulu bleiben être könnte. au milieu des hommes. Hat erstmal gewollt, in der Mitte der Menschen zu sein. C'était une Es préfiguration war eine Schatten de ce qui devait arriver au von temps was de Jésus. kommen sollte in der Zeit Jesus. C'est-à-dire Dieu qui est Emmanuel au milieu des hommes. Das bedeutet, Gott, der Emmanuel ist in der Mitte der Menschen. Donc, le tabernacle est vraiment directement lié à la prophétie. Der Tabernakel ist direkt verbunden mit der Prophetie. Parce que c'est l'ombre des choses à Denn er venir. ist der Schatten von der kommenden Dinge. Et Israël, c'est ce peuple qui a été choisi par Dieu. Israel ist das Volk, was auserwählt wurde von Gott. Parce que Dieu a choisi Israël par une présélection. Denn Gott hat Israel gewählt durch eine Auserwählung. Et c'est le plan de Dieu. Und es war der Plan Gottes. Nous qui sommes ici, Wir, die hier sind, nous devons connaître le plan de notre Père. wir müssen den Plan unserer Vater kennen. Et le tabernacle est vraiment une révélation pour nous. Der Tabernakel ist in Wahrheit eine Offenbarung für uns. Ça nous permet à nous comment servir Dieu. Es erlaubt uns zu wissen, wie man Gott dienen kann. Comment marcher avec Dieu. Wie man mit Gott laufen kann. Comment s'approcher de Wie Dieu. man nah an Gott kommen kann. C'est très important. Es ist sehr wichtig. Alléluia. Amen. Hier, il a été dit qu'il y a une démarche à faire Gestern habt ihr gesagt, es gibt eine Vormarsch zu machen, lorsqu'on s'approche du Dieu wenn man invisible. in der Nähe der unsichtbaren Gott kommt. Rappelez-vous, sur une montagne, Erinnert euch auf einen Berg. Moïse s'approchait du buisson ardent. Mose kam in der Nähe der brennenden Dornbusch. Dieu lui a dit, Gott sagte ihm, ce lieu est saint. dieser Ort ist heilig. Enlève tes sandales. Nimm deine Schuhe weg. Il y a un protocole à Es suivre. gibt ein Protokoll, die wir folgen müssen. Alléluia. Amen. Et là, nous sommes dans l'Ancien Testament. Und wir sind da in der Altes Bund. C'est l'ancienne alliance. Es ist der Altes Bund. Et aujourd'hui, nous sommes dans la nouvelle Und heute alliance. sind wir in der Neuen Bund. Dans l'Ancien In Testament, der Alten Testament, les choses étaient physiques. Dinge waren physisch, Mais sichtbar. aujourd'hui, Aber heute, dans la nouvelle In alliance, der Neuen Bund, les choses sont devenues die spirituelles. Dinge sind geistlich geworden. Mais attention, Aber Vorsicht, ce n'est pas parce que c'est devenu es ist spirituel nicht, weil alles geistlich geworden que ist. nous devons servir Dieu dans la Es ist négligence. nicht, weil Dinge geistlich geworden ist, dass wir Gott mit Nachlässigkeit dienen sollen. De la même manière, Von selber Art, Dieu était strict et von rigoureux selber avec Art, les dass Gott Lévites. sehr rigourös und strikt mit den Leviten war. C'est de la même manière Es ist derselbe Art, que Dieu aussi avec nous, dass Gott mit uns, il est rigoureux et ist rigourös strict. und strikt. Il est le même hier, Ist derselbe gestern, aujourd'hui heute et éternellement. und in der Ewigkeit. Alléluia. Amen.
Donc, le plan du tabernacle donné à Moïse Der Plan der Tabernakel, was Mose gegeben wurde, préfigurait le sacerdoce de Jésus. deutete der Priestertum Jesus Christus. Alléluia. Amen. Parce que notre Jésus Weil unser Jesus est le souverain ist der sacrificateur. Hohepriester. Et il a donné ce schéma. Und hat dieses Schema gegeben. Et Zeichnung ce gegeben. schéma, nous allons comprendre beaucoup de choses. Und diese Zeichnung, durch die Zeichnung werden wir viele Dinge begreifen. J'espère que vous voyez, n'est-ce pas? Ich hoffe, ihr seht, gell? Alléluia. Amen. Bon, je ne sais pas trop dessiner, Ich kenne mich nicht sehr viel mit Zeichnen. mais c'est pour que nous puissions essayer de Es ist comprendre. einfach, damit wir begreifen. Allez, le prophète dessine mieux que moi. Der Prophet entscheidet mehr, zeichnet mehr wie ich. Ihr könnt hier in der Mitte sein, ne? Alle, die Allez, dort. j'espère que vous voyez. Hein? Ich hoffe, ihr könnt hier. Alors, Ich hoffe, ihr regardez, seht. Ja. nous avons ici le tabernacle. Wir haben hier den Tabernakel. Le tabernacle est subdivisé en trois. Der Tabernakel ist getrennt in drei. Ce sont les trois chambres de Dieu. Es sind die drei Zimmer Gottes. Alléluia. Amen. Alors, nous avons le parvis intérieur Wir haben ici. den inneren Vorhof. Mais avant le parvis intérieur, Vor der inneren Vorhof. nous avons le parvis Wir haben den extérieur. äußerlichen Vorhof. Alléluia. Amen. Et dans le parvis In der extérieur, äußerlichen Vorhof, nous avons les tribus. wir haben die Stämme. N'oubliez pas que la tribu des Lévi Vergiss nicht, dass der Stamm Levi a été mise à part. Abgesondert wurde. En fait, la tribu de Lévi n'est pas considérée comme les autres tribus. Der Stamm Levi ist nicht bezeichnet als wie die anderen Stämme. Et c'est dans la tribu de Lévi que sortent donc les sacrificateurs. Es ist aus der Stamm Levi, dass die Priester rausgenommen werden. Dieu est un Dieu d'ordre. Gott ist ein Gott der Ordnung. Mais à l'extérieur, Aber außerhalb, il y avait 12 tribus. es gab 12 Stämme. De Ruben jusqu'à Dan, Von Ruben bis Dan, en passant par Ephraïm, Manassé. Ephraim, Manasseh und so weiter. Mais attention, Aber Vorsicht, réfléchissons bien. wir müssen richtig nachdenken. S'il y a 12 tribus Wenn ici, es 12 Stämme da gibt, il y a une tribu ici, es gibt einer hier. ça fait combien de tribus? Wie viel sind es? 13. Or, In- nous avons bien dit que la tribu de Lévi n'est plus considérée comme Wir haben les autres gesagt, tribus. der Stamm Levi ist nicht mehr bezeichnet wie andere Stämme. Et si nous comptons les autres tribus Wenn extérieures, wir andere Stämme außerhalb il n'y a pas zählen, la tribu de, comment? der Stamm Levi fehlt. De Joseph. Der Stamm Josef fehlt, sorry. Il n'y a pas la tribu de Es Joseph. gibt den Stamm Josef nicht von der 12 Stämme. Mais il y a la tribu de Ephraïm et Manassé. Aber es gibt Ephraim und Manasseh dazu. Parce que, rappelez-vous toujours, Weil, erinnert euch immer, Jacob, lorsqu'il est allé vers son fils, als Jakob zu seinem Sohn ging, et ce jour-là, Joseph est venu avec Ephraïm et an Manassé, diesem Tag kam Josef mit Ephraim und Manasseh. Jacob a prié pour les deux fils de Joseph. Jakob hat für die beiden Söhne Josef Et il gebetet. a dit à son fils, Und sagt an seinen Sohn, ces deux-là diese zwei deviennent mes enfants. sind jetzt ab jetzt meine Kinder. Donc ça en fait combien? Lui, il en a 12. Jakob hatte 12. Jetzt, wie viel sind das? Il prend deux, ça fait combien? Nimmt zwei. Wie viel sind das? Or, Dieu est un Dieu d'ordre. Gott ist Gott der Ordnung. Le chiffre 12, Das Zeichen 12 c'est le chiffre de l'épouse. ist das Zeichen der Braut. Donc, il faut qu'il y ait 12. Es muss immer 12 geben. Donc, par conséquent, In anderen Worten, Joseph est écarté. Josef wurde rausgenommen. Alléluia. Amen. Et Lévi aussi écarté. Und Levi ist auch rausgenommen. Mais nous allons les retrouver dans le livre de Und l'Apocalypse. wir werden diese zwei, Josef und Levi, wieder in Offenbarung wiederfinden. Alléluia. Amen. Donc, il y a 12 tribus Es ici. gibt 12 Stämme hier. Alors, les tribus qui se trouvent Die ici Stämme, die hier sind sont très bien sind organisées. sehr organisiert. Le livre de Nombre, Das Buch von 4. Mose, chapitre 2, 4. Mose 2, nous explique comment le peuple d'Israël marchait dans le erklärt désert. uns, wie das Volk Israel in die Wüste lief. Alors, posons encore une autre question. Wir stellen noch eine andere Frage. Pourquoi Dieu a attendu que le tabernacle soit bâti dans le désert? Warum hat Gott gewartet, dass der Tabernakel in die Wüste gebaut wird? Il fallait que Dieu attende qu'ils arrivent à Canaan Gott musste warten, dass sie Kanaan erstmal erreichen, pour qu'il y ait le tabernacle. damit es der Tabernakel gibt. Non. Nein, Dieu a décidé Gott hat entschieden, que le tabernacle soit bâti dans le dass der désert. Tabernakel in der Wüste gebaut wird. C'est pour nous dire quoi?
was möchte er uns da sagen? Ici-bas sur terre où Dieu t'a envoyé, Hier auf Erde, wo Gott dich gesendet hat, même si c'est difficile, auch wenn es schwierig même ist, si c'est auch impossible, wenn alles unmöglich mais erscheint, Dieu dans ta vie Gott in dein Leben va permettre qu'il y ait le surnaturel qui t'accompagne. wird erlauben, dass es dir natürlich gibt, das dich begleitet. C'est pourquoi dans la vie d'un chrétien, Deswegen in dem Leben eines Christen, vous ne devez pas avoir le même langage que les enfants de ce monde. ihr müsst nicht dieselbe Sprache haben wie die Söhne dieser Welt. Les enfants de ce Die monde Söhne dieser Welt vont dire que c'est difficile, werden sagen, es ist alles schwer, que c'est impossible. es ist unmöglich. Alléluia. Amen. Mais vous, Aber ihr vous avez un Dieu ihr habt einen Gott, qui a tabernaclé en vous. der in euch gewohnt hatte. Dieu qui tabernacle en Gott, vous. der in euch wohnt, Si Dieu est en wenn toi, Gott in dir ist, tout est possible. alles ist möglich. Parce que celui qui est en nous Weil der in uns ist, est plus grand, ist größer, est plus ist puissant mächtiger, que ceux qui als sont dans le der monde. in die Welt ist. Alléluia. Amen. Le désert Der Wüste, n'est pas un obstacle pour les enfants de Dieu. der Wüste ist kein Hindernis für Kinder Gottes. Est-ce que quelqu'un comprend cela? Versteht jemand das? Donc voilà une image que nous devons Das avoir. ist ein Bild, was wir haben müssen. Pourquoi le tabernacle dans le désert? Warum der Tabernakel in die Wüste? C'est pour que Dieu exprime et manifeste sa gloire dans ta vie. Es ist, damit Gott Zeichen oder offenbart seine Herrlichkeit in dein Leben. Dieu ne t'a pas dit Gott hat dir nicht gesagt, que tout sera facile. dass alles einfacher wird. Dieu ne t'a pas dit Gott hat dir nicht que gesagt, tu n'auras pas de combat. dass du keine Kämpfe haben Dieu wirst. ne t'a pas dit Gott hat dir nicht que gesagt, tu ne manqueras pas. dass du nicht Mangel haben Mais wirst. Dieu t'a promis Aber Gott hat dir qu'il versprochen, prendra soin de dass toi. er sich um dich kümmern wird. Israël Israel a mangé de la viande hat Fleisch gegessen, qui ne vient pas des vaches ou des der moutons. nicht aus Kühe oder Lämmer kam. La viande qui vient du ciel. Das Fleisch, was aus dem Himmel kam. Israël Israel a mangé du pain hat Brot gegessen, alors qu'il n'y avait pas de obwohl, boulangerie. obwohl es keine Bäckerei gab. Pourquoi doutez-vous de Dieu? Warum zweifelt ihr über Gott? Pourquoi pensez-vous que Dieu n'est pas capable de faire? Warum denkt ihr, Gott ist nicht in der Lage zu tun? Ce n'est pas parce que vos ancêtres Es ist nicht, weil eure ont Vorfahren échoué durchgefallen que sind, toi tu dass du échoueras. auch durchfallen wirst. Parce que tu as une autre alliance. Weil du einen anderen Bund hast. Alléluia. Amen. Jésus a dit, Jesus hat gesagt, vos pères eure Väter, ont mangé la manne dans le eure désert, Väter haben das Manna in die Wüste gegessen sont morts. und die sind gestorben. Mais moi, je ne vais pas faire comme mes Aber pères. ich werde nicht tun wie meine Väter. Alléluia. Amen. Au-delà de la manne, Über das Manna, je reçois le Saint-Esprit. außerhalb des Manna empfange ich den Heiligen Geist. Et avec le Und mit Saint-Esprit, dem Heiligen Geist, j'ai des possibilités ich habe illimitées. unlimitierte Fähigkeiten, Alléluia. Möglichkeiten. Mes bien-aimés, grandissant, Liebe Geschwister, wir müssen wachsen. nous devons grandir. Wir müssen wachsen. Nous ne sommes pas que des brebis, Wir sind nicht nur Lämmer. mais nous avons aussi Oder la Schafe. nature du lion. Wir haben auch die Natur des Löwen in uns. Alléluia. Amen. Oui, il y a des loups autour de Ja, nous. es gibt Wölfe rum uns. On ne va pas refuser ça. Wir lehnen das nicht ab. Mais tu n'es pas seulement brebis. Aber du bist nicht nur eine Schafe. Tu as aussi une autre facette Du qui hast est auch le ein lion. anderes Charakter, der Löwe in dir. Alléluia. Amen. Ein Donc- anderes Bild der Löwe in dir. Les tribus sont ici. Die Stämme sind hier außerhalb. Maintenant, dans l'Ancien Testament, Aber in Altes Bund, ce peuple était tellement incrédule. dieses Volk war voller halsstarrig voller Unglaube. Le péché était dans leur cœur. Die Sünde war ihre Herzen. C'est compréhensible. Man versteht das. Parce qu'ils viennent de l'Égypte. Weil die stammen aus Ägypten. Ils ont été au milieu des païens. Die waren in der Mitte von Ils Heidenvölkern. ont eu certaines habitudes. Die haben Gewohnheiten gehabt. Alors Dieu voudrait les Und nettoyer. Gott wollte die aus dieser alten Gewohnheit reinigen. Vous ne pouvez pas marcher avec Ihr Dieu könnt nicht mit Gott wandern. avec votre nature humaine Ihr könnt nicht mit eurer menschlichen Natur mit Gott wandern. et la mentalité du Und monde. mit der Mentalität der Welt. Dieu doit épurer ça. Gott muss das reinigen. C'est pourquoi le péché Deswegen die Sünder, au milieu du peuple, die Sünder in der Mitte des Dieu ne Volkes, pouvait pas supporter ça. Gott könnte das nicht erdulden. Alors c'est pourquoi Deswegen, le tabernacle der Tabernakel, est un enseignement qui nous rapproche de Dieu dans la der sanctification. Tabernakel ist eine Lehre, was uns an Gott nähert durch Heiligung. Alléluia. Amen. Donc il a donné la loi. Er hat das Gesetz gegeben. Et le peuple de Dieu, Und das Volk Gottes, tous ceux qui étaient dans le péché, alle, die in Sünde waren, pouvaient par
par la grâce de Sie Dieu, könnte durch die Gnade Gottes entrer dans le in tabernacle. der Tabernakel eintreten. Donc, pour rentrer dans le In tabernacle, der Tabernakel einzutreten, à propos du peuple de Dieu, gemäß des Volk Gottes, il fallait absolument apporter un agneau man musste ein Lamm mitbringen ou un bouc oder ein Bock ou un mouton oder ein Ziege ou un bœuf. oder ein Kühe. Ça dépendait de la gravité de ton Es war péché. abhängig von der Größe deiner Sünde. Alléluia. Amen. Donc, le peuple de Dieu Das Volk Gottes ne pouvait pas rentrer ici könnte nicht hier hineintreten, que si et seulement si nur wenn und wenn, il fallait venir offrir à dass Dieu. sie kommen, um Gott zu opfern. Offrir quoi? Was zu opfern? Un animal Ein Tier, qui allait être der sacrifié. geopfert werden sollte. Donc, entrer dans le In der tabernacle, Tabernakel hineinzutreten, c'est entrer dans pour offrir et pour se es war sacrifier. hineinzutreten, um zu opfern, um Gott was zu schenken. Notre vie Unser Leben doit être une vie de soll ein sacrifice. Leben voller Opfer sein. Si vous ne comprenez pas le Wenn sacrifice, ihr nicht das Opfer vous versteht, ne pouvez pas plaire à ihr Dieu. könnt nicht Gott wohlgefällig sein. Se sacrifier, c'est quoi? Was bedeutet, sich zu opfern? C'est se donner corps, âme, esprit. Sich zu opfern bedeutet, sich von À Dieu. Körper, Seele und Geist an Gott zu geben. Absolument. Absolut. Il ne faudrait pas que quelque chose dans ta vie Es soll nicht geschehen, dass etwas in dein Leben t'appartienne. dir gehört. Tout appartient à Dieu dans Alles ta vie. gehört Gott in dein Leben. Qui accepte ça? Wer akzeptiert das? En es-tu sûr? Amen. Bist du sicher? En es-tu sûr? Bist du sicher? Alléluia. Amen. Et c'est ce que devait comprendre le peuple de Dieu. Und es ist, was das Volk Gottes verstehen, begreifen sollte. Je répète, Ich wiederhole. pour rentrer dans le In tabernacle, der Tabernakel à hineinzutreten, propos du peuple de Dieu, was das Volk Gottes betrifft, je ne parle pas des Lévis. ich rede nicht über die Leviten. Les Lévis ont été mis à part. Die Leviten wurden abgesondert. Et encore que, Und dann noch au dazu, milieu des Lévis, in der Mitte der il Leviten, y avait ceux qui étaient mis à part aussi. in der Mitte der Leviten gab es noch welche, die abgesondert waren. Ce n'est pas parce que je suis Lévi Es ist nicht, weil ich Levite bin, que obligatoirement dass unbedingt je suis sacrificateur. ich Priester bin. Non. Nein. Alléluia. Amen. C'est la raison pour laquelle nous sommes tous ici. Es ist der Grund, warum wir hier alle sind. Jésus a fait de nous un royaume de Jesus sacrificateurs. hat aus uns ein Reich, Königreich der Priester Mais gemacht. chacun a un rôle. Aber jeder von uns hat eine Rolle. Vous ne pouvez pas faire le rôle d'un autre. Ihr könnt nicht die Arbeit einer anderen machen. Nein. C'est du désordre. Es ist Unordnung. Alléluia. Amen. Là où l'Esprit de Dieu t'a conduit, Wo der Geist Gottes dich geführt hat, t'a positionné, dich positioniert ce que hat, tu dois faire, was du tun sollst, fais-le avec la tu joie. das mit Freude. Si c'est balayer l'église, Wenn es darum geht, die Gemeinde zu fais-le kehren, avec la tu joie. das mit Freude. Si c'est chanter, Wenn es darum geht zu singen, fais-le avec la tu joie. das mit Freude. Mais ne te dis pas que, Aber sagst du dir nicht, comme tu chantes, weil du singst, je ne veux plus rester là-bas, ich will nicht dort bleiben. il faut que je vienne prêcher Ich muss predigen, comme le prophète. wie der Prophet predigen. Non. Nein, Ce n'est pas pour toi. es ist nicht für dich. Ce n'est pas ton rôle. Es ist nicht deine Rolle. Mais dans ce que Dieu t'a donné de In faire, was Gott dir gegeben hat zu tun, Dieu te bénira. Gott wird dich segnen. Si tu es fidèle aux petites choses, Wenn du treu bist in kleine Dieu Sachen, t'en donnera des grandes. Gott wird dir große geben. N'enviez jamais les Du autres. sollst nicht andere beneiden. Alléluia. Amen. Et donc le peuple ici rentre. Das Volk kommt hier hinein. Israël. Israel. Donc quand ils rentrent ici, Wenn die da hineintreten, ils apportent un agneau, die une brebis. bringen ein Lamm, eine Schafe. Et ici donc, Hier, nous sommes dans le parvis wir intérieur. sind in der Innenhof. Parvis intérieur. Innenvorhof. Voilà. Ici, c'est le parvis Da ist extérieur. der äußere Vorhof. Extérieur. Voilà. Donc, nous rentrons maintenant ici. Wir kommen hier hinein. Et lorsqu'ils arrivent ici, Und wenn die hineintreten, ce que nous trouvons en premier lieu, was wir als erstes finden, on appelle ça l'autel des reins. man nennt das der eiserne Becken. Voilà, l'autel des Der reins. Altar, eiserne Altar. L'autel des reins, c'est fait en airain. Es ist aus Eisen, der Altar. Alors, lorsqu'ils arrivent ici, Wenn die hier eintreten, ils viennent voir un sacrificateur qui est là, die kommen, um einen Priester zu sehen, der qui da ist. reçoit cet animal Empfängt das Tier. en rapport avec son péché. Empfängt das Tier in Verbindung zu seiner Sünde. Et le sacrificateur Und der Priester
Prends maintenant cet agneau, Nimm dieses Lamm, le dépose ici, leg das drauf auf den sur Altar, l'autel d'airain. auf den Altar auf Erz. Ja. Et toi qui as emmené ton animal, Und du, der das Tier gebracht hast, eh bien, tu vas commencer à sectionner la carotide. du wirst anfangen hier zu schneiden. En sectionnant la Indem du carotide, hier schneidest, der Kehle, le sang va jaillir. das Blut wird rausspringen. Cet animal-là Dieses Tier, meurt der stirbt à ta place. stirbt an deiner Stelle. Prends ton péché. Dieses Tier nimmt deine Sünde. C'est ce que ça voulait dire. Es ist, was das bedeutet. Et le témoin de cela, Und der Zeuge c'est dafür le ist der sacrificateur Priester. qui était à tes Ist der côtés Priester, der dir nah war. pour te conduire Dich zu à führen, faire ce culte-là. dich zu führen, diesen Dienst zu tun. C'est un culte. Es ist ein Dienst. Alléluia. Amen. Nous parlons du sanctuaire. Wir reden über das Heiligtum. Quand on parle du Wenn wir über sanctuaire, das Heiligtum reden, c'est ce qui est lié au sacré. es ist was verbunden ist mit sakral, heilig, ja. Alléluia. Amen. Si tu es un tabernacle, Wenn du ein Tabernakel bist, ça veut aussi dire es bedeutet auch, que tu es sacré. dass du heilig bist. Tu appartiens Du gehört à un être spirituel gehört an ein geistliches Wesen, qui veut prendre plaisir Der- à venir vivre avec toi, der wohlgefällig haben möchte, in dir zu leben, mit dir zu te leben, parler, mit dir zu reden, te bénir. dich zu segnen. La relation Die Beziehung, que le tabernacle humain die Beziehung, was der menschliche a Tabernakel avec hat, l'esprit hat spirituel, der geistliche Geist. c'est une relation hautement sacrée. Es ist eine heilige Beziehung. N'oubliez pas, Vergiss nicht, ici, hier, nous sommes au temps de la loi. wir sind in der Zeit des Gesetzes. Dieu Gott, ne transigeait pas avec le péché. Gott hat nie mit Sünde gespielt. Tu pêches, Wenn du gesündigt tu hast, violes la loi, du gehst gegen das Gesetz, tu meurs. du stirbst. Alléluia. Es war so. Ja. Alors ici maintenant, Und hier nun, nous voyons cet homme-là wir sehen diesen Mensch, qui vient offrir l'agneau. der kommt, um das Lamm zu opfern. Et le sang jaillit. Und das Blut kommt raus. Donc, tu as le sang sur tes mains. Du hast das Blut auf den Händen. Le sacrificateur qui est à côté aussi, Der Priester, der nah ist, il a aussi le sang sur er hat lui. nur das Blut auf sich. Parce que ça jaillit de Denn partout. das Blut fließt überall. Ça voulait dire Was quoi? bedeutet das? Prophétiquement, Was bedeutet prophetisch gesehen? cet agneau-là Dieses Lamm, qui était immolé der geschlachtet wurde, nous montrait déjà l'image de Jésus zeigte uns schon das Bild Jesus qui Christus, devait être sacrifié à la croix de Golgotha. der geopfert werden soll am Kreuz Golgotha. C'est pourquoi Jésus a dit à Pierre, Deswegen sagte Jesus an Petrus, ce que tu demandes de vouloir boire là, was du verlangst zu trinken, tu ne peux pas boire du ça. kannst das nicht trinken. Alléluia. Amen. Parce que Christ Denn Christus était l'image de cet agneau-là. war das Bild dieses Lamm. Alléluia. Amen. Même si toi et moi, Auch wenn du und nous ich, étions au temps de Jésus, wir in der Zeit Jesu wären, on n'allait pas accepter de monter à la er croix. hätte nicht akzeptiert, am Kreuz zu gehen. Mais lui, Aber er, sa destinée prophétique seine prophetische Bestimmung était de monter à la croix war, am Kreuz zu à steigen, ta place, zu steigen an deine à Stelle, ma an place, meine Stelle, pour que nous ne soyons pas damit condamnés. wir nicht verdammt werden. Parce que nés de nos parents, Denn wir sind geboren von unseren la Eltern. condamnation spirituelle était sur Dadurch, nous. dass wir aus unseren Eltern geboren waren, wir waren schon geistig verdammt. Imaginez-vous, Denk ein bisschen nach. si vous n'aviez pas accepté Jésus, Wenn ihr nicht Jesus akzeptiert hättet, à la fin de votre vie, am Ende euer Leben, où seriez-vous? wo wäre ihr? Même si vous donniez tout ce qui vous Auch appartient. wenn ihr gebt alles, was ihr habt. Jésus a dit, Jesus sagte, tous ceux qui croiront en mon nom, alle, die an meinen Namen glauben werden, en sa parole, an mein Wort, sont sauvés. die sind gerettet. C'est la seule voie. Es ist der einzige Weg, Alléluia. Amen. C'est de croire à sa parole. an sein Wort zu glauben. Der einzige Weg. Mais combien ont cette foi-là? Aber wie viele haben diese Glaube? Combien croient? Wie viel glauben? Alléluia. Amen. Et Dieu aussi nous montre quelque chose Und Gott ici. zeigt uns auch etwas hier. Dans l'éternité, In der Ewigkeit, il savait qu'un jour, wusste, dass eines Tages, que ses enfants allaient s'éloigner de lui. dass seine Kinder sich von ihm entfernen würden. Parce que Dieu connaît de toutes choses du début à la Gott fin. kennt alle Dinge von Anfang bis zum Ende. C'est son plan. Es ist ein Plan. Mais
dans son plan, Aber in seinem Plan, il avait aussi trouvé le moyen de rédemption. hatte auch das Mittel der Errettung gefunden. C'est-à-dire, Das bedeutet, il savait wusste, que nous tous, dass wir on alle, devait s'éloigner, wir werden uns on entfernen. devait pécher. Wir werden uns versündigen. Mais dans son projet, Aber in seinem Plan, il avait aussi une hatte solution. auch eine Lösung. Et la solution, Und diese Lösung, l'unique die solution, einzige Lösung, était de donner un war, sang. ein Blut zu geben. Le sang. Das Blut. Le sang est le seul moyen Das Blut ist das einzige Mittel, de nous racheter de l'enfer. uns zu erkaufen von der Hölle. Mais pas le sang de David, Nicht das Blut David, pas le sang de Moïse, nicht das Blut Mose, pas le sang d'Abraham, nicht das Blut pas Abraham, le sang de Paul, nicht das Blut Paulus, pas le sang nicht das d'Odyssée, Blut Odyssee, pas le sang de nicht Moïse, das Blut Mose, mais un sang aber ein unique, das ein einzigartiges Blut, le sang de Jésus. das Blut Jesus. Alléluia. Amen. Parce qu'il était le Denn Hamashiach. war der Hamashiach. Il était le War Hamashiach. der Hamashiach. Donc, seul son sang Nur sein Blut, était le moyen de nous nur racheter. sein Blut war der Mittel, uns zu erkaufen. Pas autre chose. Nicht etwas anderes. Alors, regardez les religions d'aujourd'hui, Aber schau mal die heutigen Religionen, où on emploie tous les wo moyens man alle Mittel de verwendet, plaire à ces dieux-là, diese Gott zu à gefallen, ces divinités-là. an diese Götze zu gefallen. C'est pas ça. Es ist nicht das, was wir brauchen. Mais nous, Aber wir, notre souverain unser sacrificateur, höherer Priester, est monté à la croix. ist am Kreuz gestiegen. Il a donné Was hat er gegeben? son sang Sein Blut et sa vie und sein Leben, pour que nous soyons damit wir sauvés. errettet werden. Tout ce qu'il demande, Alles, was er verlangt, c'est de croire. ist, dass wir glauben. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un comprend? Versteht jemand? Acclamons le Seigneur. Gib mir hier einen Applaus. Amen. Donc nous voyons que le prophète Moïse a reçu la vision du tabernacle Wir sur le sehen, mont dass der Sinaï. Prophet Mose die Vision auf dem Berg Sinai bekommen hat. Le tabernacle est une vision. Der Tabernakel ist eine Vision. Alléluia. Amen. Que Dieu a donné à son Eine serviteur. Vision, was Gott an seinen Diener gegeben hatte. Nous sommes ici à Tabernacle Wir sind Church. hier bei der Tabernakel Church. Dieu a donné aussi une vision. Gott hat auch eine Vision gegeben. Et nous tous, nous sommes venus. Und wir alle sind Et gekommen. nous avons cru à la vision. Und wir haben an diese Vision geglaubt. Cette vision-là Diese Vision nous rapproche d'une entité. nährt uns an ein Wesen. Et cette Und entité, dieses Wesen c'est Christ. ist Christus. Christ nous rassemble Christus versammelt uns et fait de nous und macht aus uns des hommes mis à part. abgesonderte Menschen. Pourquoi il nous met à part? Warum sondert er uns ab? Parce que nous sommes en guerre. Weil wir in Krieg sind. Quelqu'un a oublié ça. Jemand hat das vergessen Oh, hier. quelqu'un a oublié ça. Jemand hat das vergessen. Une chose, mes bien-aimés, de dire, Eine Dinge zu sagen, tout va bien dans ma vie. alles geht gut in mein Leben. Dieu me bénit. Gott segne mich. Ça, c'est bien. Das ist gut. Mais n'oublie pas Aber vergiss nicht, que nous sommes en guerre. dass wir in Krieg sind. Tu peux tout perdre, Man kann alles verlieren, mais ne perds jamais ton salut. aber verliert nie deine Errettung. Ne perds jamais ton salut. Verliert nie deine Errettung. Je répète. Ich wiederhole. Tu peux perdre le travail. Du kannst deine Arbeit Tu verlieren. peux perdre ton mariage. Du kannst deine Ehe Tu peux verlieren. perdre tes enfants. Du kannst deine Kinder verlieren. Mais ne perds Aber jamais ton verliert salut. nie deine Errettung. Oui. Ja. Et beaucoup aujourd'hui Und viele heutzutage sont en train de choisir les choses du monde sind dabei, die Dinge der Welt auszuwählen, au lieu de préserver leur salut. anstatt ihre Errettung zu bewahren. Ce que le Seigneur t'a donné gratuitement, Was der Herr dir umsonst gegeben hat, si tu rejettes ça, wenn du das verleugnet, il n'y a plus de pardon pour toi. es gibt keine Vergebung mehr. Alléluia. Amen. Et donc ici, mes bien-aimés, Hier, meine Geliebte, alors l'agneau a été offert. das Lamm wurde gegeben. Cet animal a été immolé. Dieses Lamm wurde geschlachtet. Et ensuite, Und danach, il doit être brûlé. soll verbrannt werden. Alléluia. Amen. Le Lévi ou le Der sacrificateur Levit oder der Priester doit prendre une partie muss einen Anteil davon nehmen et brûler und verbrennen. le reste. Und er muss einen Anteil nehmen und den Rest verbrennen. Les sacrificateurs Die Priester, vivent de leur travail. die Priester leben von ihrer Arbeit. Je vous rappelle quelque chose. Ich erinnere euch an etwas. La tribu des Lévis, Der Stamm Levi c'est Dieu
war Gott. Ce n'est pas Moïse. Es war nicht Mose. C'est Dieu Es war Gott, qui a ordonné der befohlen hatte, qu'ils ne doivent pas faire un travail comme les autres der tribus. befohlen hatte, dass die keine andere Arbeit machen sollen wie die anderen Stämme. Ils doivent être à 100% Die müssen 100% sein. consacrés à Die ce müssen travail. 100% abgesondert sein für diese Arbeit. Et ce Und travail, diese Arbeit c'est le sacerdoce. bedeutet Priestertum. Et le sacerdoce Und das Priestertum est appelé le Bet Amikdash. bedeutet Bet Amikdash. C'est le sacerdoce. Es ist der Priestertum. Et ce travail-là, Und diese Arbeit, c'est plus que tous les travaux que vous avez dans le monde. diese Arbeit ist mehr als alle Jobs, was ihr in die Welt haben könnt. C'est plus grand que le travail d'un président. Es ist größer als die Arbeit eines Präsidenten. C'est plus grand que le travail d'un gouvernement. Größer als die Arbeit einer Regierung. C'est plus grand qu'un travail d'un ingénieur ou Größer als die d'un Arbeit juriste. eines Ingenieurs oder Jurist. Le travail Diese Arbeit dans le in der sacerdoce Priestertum est le travail le plus war die élevé. höchste Arbeit. Mais aujourd'hui, Aber heute, on se moque des pasteurs. man lacht über die Pastoren. On se moque des hommes de Dieu. Man lacht über die Männer Gottes und Parce Frauen que Gottes. les gens disent, Denn Leute sagen, ils ont raté leur vie. die haben ihr Leben verpasst. Ils ont créé des églises Die haben Gemeinde gegründet, pour avoir la facilité d'avoir l'argent. Einfachheit zu haben, Geld zu haben. C'est se moquer de Dieu. Man lästert gegen Gott, wenn man so redet. Alléluia. Amen. C'est se moquer de Dieu. Bedeutet, man lästert gegen Gott. Parce que ce que Dieu a fait, Denn was Gott gemacht hat, c'est sacré. ist heilig. Alléluia. Amen. Avoir un pasteur dans sa famille, Ein Pastor in deiner Familie zu c'est haben, une bénédiction. es ist ein Segen. Avoir un pasteur dans sa ville, Ein Pastor zu haben in seiner Stadt, c'est une ist ein bénédiction. Segen. Avoir un père dans la foi dans sa vie, Ein Vater im Glauben in dein Leben zu c'est haben, une es ist bénédiction. ein Segen. Alléluia. Amen. Oui, Ja, on n'arrive pas toujours à comprendre ces choses-là. man begreift diese Dinge nicht immer. Et maintenant, lorsqu'il demande aux Lévites Als die Leviten verlangen, de ne pas faire le travail comme les autres, die Leviten verlangen, nicht einen Job zu machen wie de andere, se consacrer au Bet dass sie Amikdash, sich absondert an der Beck Amidash, Priestertum. c'est parce que le travail du royaume est très important sur la Es terre. ist, weil die Arbeit des Reiches ist wichtiger auf der Erde. Et maintenant, écoutez, Hör mal zu jetzt. la réussite d'un peuple, Der Erfolg eines Volkes, la réussite d'une nation der Erfolg einer Nation, ne dépend pas, écoutez bien, hört mal zu, ist nicht abhängig, de vos richesses terrestres, ist nicht abhängig von eurer irdischen de votre Reichtümer, intelligence, von eurer Intelligenz. mais ça dépend Aber es ist abhängig du plan de Dieu dans la nation. von der Plan Gottes in den Land. Or, lorsque Dieu donne son plan dans une Wenn nation, Gott seinen Plan in ein Land gibt, il confie ça à des er sacrificateurs. gibt diesen Plan an den Priester. Et ces Und diese sacrificateurs-là, Priester, vous ne pouvez pas les ihr considérer. könnt die nicht wertschätzen. Vous allez les voir, Ihr werdet die sehen. c'est comme des gens qui ont perdu leur Die vie. sehen aus wie Leute, die ihr Leben schon verpasst haben. C'est comme des gens qui ne vivent pas comme les Die autres. sehen aus wie Leute, die nicht wie andere leben. Mais c'est eux Aber die qui sont des sources sind de die bénédiction Quelle des pour la Segens nation. für das Land. Israël. Israel, Si Israël n'avait pas les prophètes, wenn Israel keine Propheten hätte, Israël serait permanemment en esclavagisme. Israel wäre ihr Leben lang Sklave sein. Mais la réussite d'Israël, Aber der Erfolg Israel, les combats qu'ils ont eus, die Kämpfe, die die les hatten, victoires qu'ils ont die eues, Siege, die die parce hatten, que Dieu a toujours suscité Weil- un weil sacrificateur. Gott immer einen Priester rausgebracht hat. Les prophètes, Die Propheten, les juges, die Richter, c'était des serviteurs de Dieu. es waren die Diener Gottes. Alléluia. Amen. Donc, ne voyez pas l'Allemagne telle que vous la voyez Seht aujourd'hui. nicht Deutschland, wie ihr heute seht. C'est parce qu'il y a eu des hommes de foi. Es ist, weil es Männer der Glaube gab in dieses Et Land. on les appelle les pères de la Man foi. nennt die Väter des Glaubens. Qui ont fait un immense Die travail. haben eine große Arbeit geleistet. Oui. Ja, in Deutschland. La preuve en est les Martin Luther. Martin Luther zum Beispiel. Ils ont fait un grand Die travail. haben eine große Arbeit geleistet. Alléluia. Amen. Ils se sont sacrifiés. Die haben sich geopfert.
Il y a eu des chrétiens qui sont morts, Es gab Christen, die in dieses Land qui gestorben ont sind, accepté die akzeptiert haben, de prendre leur croix ihre Kreuz zu et tragen de suivre Jésus. und Jesu Il y a eu nachzufolgen. des femmes Es gab Frauen, qui étaient enceintes, die schwanger waren, à qui on a tué, indem man getötet hatte. on les a déventrés, Man hat die Kinder on a rausgenommen, pilé les bébés. man die Kinder, die Baby zermalmen. Tout ceci Alle diese Dinge, pour que toi tu sois bien damit du aujourd'hui. heute gut hast. Ah, tu crois pas ça? Glaub du nicht dran? Regardez dans le monde, Schau mal in die Welt. les nations qui ont rejeté la lumière du Seigneur, Die Nationen, die das Licht des Herrn weggeworfen hat, c'est Ab- des nations qui ne sont jamais en paix. es sind Länder, die nie im Frieden sind. Mais les nations Aber die Länder, où Dieu avait suscité des vrais serviteurs wo de Dieu, Gott wahre Männer Gottes erweckt hatte, nous avons aujourd'hui wir haben heute des résultats. viele Ergebnisse. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Grâce à la réforme Dank der Reformation, des protestants, der en Protestantreformation, fait, les protestants, ce n'était même pas une religion. die Protestant war keine Religion. C'était un mouvement spirituel. Protestant war eine geistige Bewegung. C'est devenu une religion. Es ist eine Religion geworden, Parce que les gens ont utilisé ça maintenant pour s'enrichir. weil Leute haben das benutzt, um reich zu werden. Et c'est devenu du catholicisme Und es ist réformé. reformierter Katholizismus geworden. C'est la même chose. Es ist dasselbe mit Protestant. Alléluia. Amen. Lorsque vous faites l'étude de l'histoire des guerres des religions, Wenn ihr das Geschichte der Krieg der Religion studiert, vous allez vous rendre compte, ihr werdet feststellen, l'Allemagne surtout, dass besonders Deutschland il y a longtemps, vor langer Zeit, Dieu a aimé cette nation. dass Gott dieses Land geliebt hatte. Il y a longtemps. Vor langer Zeit. Donc, il n'y a pas d'hasard Es gibt keinen Zufall hier. qu'aujourd'hui, Dass heute, que vous ayez un peu de paix dass ihr heute ein bisschen Frieden in dieses Land habt, pour rendre grâce à Dieu. ihr müsst Gott die Ehre geben. Parce que Dieu s'est souvenu Denn Gott hat sich erinnert des prières de vos pères an dans die la foi Gebete eurer Väter im Geist, im Glaube in dieses qui Land, ont donné leur die vie. ihre Leben geopfert hat. Acclamons le Seigneur. Wir geben dir einen Applaus. Alléluia. Amen. Alors, mes bien-aimés, pour avancer, Damit wir vorwärts kommen, liebe Geschwister, nous sommes dans le parvis intérieur. wir sind in der inneren Vorhof. Vous remarquerez qu'il y a trois parties, n'est-ce pas? Ihr werdet feststellen, es gibt drei Teile, gell? Nous avons le lieu saint, le très saint. Der Allerheilige, Ici, nous avons le lieu saint. der heilige Ort, Et puis ici, le parvis. der Vorhof. C'est prophétique. Es ist prophetisch. Je répète, c'est prophétique. Ich wiederhole, es ist prophetisch. Cette partie du parvis intérieur, Dieser Teil der inneren Vorhof, prophétiquement, prophetisch gesehen, nous parle de la Genèse jusqu'à Malachie. rede von der 1. Mose bis zu Malachi. Ça veut dire quoi? Was bedeutet das? C'est l'Ancien Testament. Es ist der Alte Bund. Parce que Dieu a visité Israël. Weil Gott Israel heimgesucht hat. Dieu a marché avec son peuple. Gott ist mit seinem Volk gelaufen. Pendant combien Wie d'années? viele Jahre? Pratiquement de Von Adam Adam bis Malachi. bis Malachi, Ça 4000 fait Jahre. 4000 ans. 4000 Jahre. C'est la répartition biblique Es du ist temps. die biblische Aufteilung der Zeit hier. Dieu a fait 4000 ans Gott hat 4000 pour Jahre avoir une relation eine intime avec intime l'homme. Verbindung mit dem Mensch. Imaginez-vous, Könnt ihr euch das vorstellen? 4000 Jahre. c'est pas facile. Ist nicht einfach. Alléluia. Amen. Oui. Ja, Je me souviens à l'époque, ich erinnere mich früher, pour avoir une fille, eine Frau zu haben, jusqu'au mariage, bis zum Ehe. c'est comme ça. Du hast so geschwitzt. Tu viens un premier Du jour, kommst am ersten Tag, je t'aime. ich liebe dich. Elle fait des Die caprices. mag so. Ja. Tu reviens le Du lendemain. kommst nächsten Tag. Alléluia. Amen. Elle est fâchée Die ist wütend, parce qu'elle attendait quelque chose. weil die auf etwas wartete. Tu lui as pas donné ça. Du hast nicht gegeben. Voilà comment ça se passe. So war es schwierig. Dieu et Israël. Mit Gott, zwischen Gott und Je Israel. t'aime. Ich liebe dich, Israel. Moi aussi, je t'aime. Ich liebe dich auch. Après un moment donné, Und ein Tag nachher, les deux se fâchent. andere sind sauer. Dieu dit, ah, je t'aime pas. Beide sind, Gott sagt, ich liebe dich nicht. Tu es méchant. Du bist böse. T'as un comportement là. Schau mal dein C'est pas Verhalten. normal. Ist nicht Je normal. vais te chicoter. Ich werde dich schlagen. Pendant 4000 ans, 4000 Jahre lang c'était ça. war der Beziehung Vous croyez, zwischen que Israel und vous Gott. croyez que le foyer c'est facile? Denkt ihr, die Ehe ist einfach? Non, dites-moi, vous croyez que le Denkt ihr, foyer die c'est Ehe ist facile? einfach? Mais lui-même, Dieu, il sait. Aber Gott selbst weiß.
Alléluia. Amen. C'est pourquoi Deswegen il a dit, sagt er, Marie, Ehemann, aime ta femme. Mann liebt deine Frau. Lui-même. Er selbst hat gesagt. Lui-même. Er selbst hat gesagt. L'amour, c'est Dieu. Die Liebe ist Gott. Alléluia. Amen. Nous, on ne connaît pas l'amour. Wir kennen die Liebe nicht. Nous, notre amour Wir, unsere Liebe, est circonstancié. sind wetterwendig. Aujourd'hui, c'est bon. Heute ist gut, Demain, c'est... morgen so Et après, und danach. il y a des jours, tu rentres à la maison. Es gibt Tage, wo du zu Hause Tu as comme ankommst. l'impression que tu rentres dans un four. Du hast den Eindruck, du trittst in einen Ofen. La maison est chaude. Das Haus ist heiß. Alléluia. Amen. Mais il y a des moments, Aber es gibt quand Zeit, tu rentres à la wenn du maison, reinkommst, tu as comme l'impression qu'il y a les anges partout. du hast den Eindruck, Engel sind überall im Haus. Chérie, Schatz, tu vas bien. gut, geht's Je t'ai gut. préparé ta nouvelle. Ich hab dir was zum Kochen. Dein schönes Tu aimes le poulet, non? Du liebst Hähnchen, Je t'ai gell? fait ton poulet. Ich hab dir dein Hähnchen gemacht. Après, quand tu vas finir, Danach, vraiment, je vais m'occuper de toi. ich kümmere mich um dich. Oh, tu dis, Seigneur, Ah, du sagst, Herr, merci de m'avoir donné une danke telle für so femme. eine Frau. Quelle grâce. Was für eine Gnade. Oh, donne-lui longue Herr, vie. gib ihr lange Leben. C'est ça, Dieu et Israël. Es ist so Gott mit Israel. Pendant 4000 ans. 4000 Jahre lang. C'est pas facile. Ist nicht einfach. Alléluia. Amen. Il y a des jours, Es gibt Tage, tu rentres à la du maison, kommst nach Hause, tu n'as rien fait. du hast nichts getan. Elle te dit, Die sagt dir, il faut venir, on va parler. komm, wir reden. J'ai encore fait quoi? Was habe ich noch gemacht? J'ai fait quoi? Die will mit mir reden. Was habe Alléluia. ich noch? Quand la femme te convoque, Wenn die Frau dich ruft zu reden, c'est pire qu'un jugement. ist schlimmer wie ein Gericht. Alléluia. Amen. Acclamons le Wir Seigneur. geben das einen Applaus. Donc, mes bien-aimés, Liebe Geschwister, cette première partie, dieser erste Teil, le parvis intérieur, der innere Vorhof, Dieu a tout fait pour avoir une relation avec l'homme. Gott hat alles getan, um eine Beziehung mit dem Menschen zu haben. Oui. Ja. Regardez le comportement d'Israël. Schau mal das Verhalten Israel. Lisez le livre des juges. Lies mal das Buch von Richter. Il y a une période où Israël est en relation avec Dieu. Es gibt eine Zeit, wo Israel in Beziehung mit Gott ist. À un moment donné, Israël commence Und à dann aller dans plötzlich, l'idolâtrie, Israel geht im Götzendienst. s'éloigner de Dieu. Die entfernen sich von Gott. Comment vous pouvez expliquer Wie ça? kann man das erklären? C'est votre comportement. Es ist unser Verhalten. C'est notre Es ist comportement. unser Verhalten. Il y a des jours où on est dans la joie. Es gibt Tage, wo wir in Freude Ça sind. va bien. Alles geht gut. À un moment, Und eine Zeit, tu arrives à l'église. du kommst in die Gemeinde, Tu m'as mal parlé. du hast mit mir schlecht geredet. Tu m'as mal parlé. Du hast mit mir Le schlecht dimanche geredet. passé, là, Letzten Sonntag, tu prêchais sur moi. du hast gegen mich gepredigt. Mais s'il ne prêche pas sur toi, il va Wenn, prêcher wenn sur er qui? nicht über dich predigt, über wen wird er denn predigen? Non, dites-moi. Sag mir. S'il ne prêche pas sur Wenn toi, er nicht über dich predigt, il va prêcher über sur wen qui? soll er predigen? Alléluia. Amen. Non, est-ce que quelqu'un comprend? Versteht jemand da was? Acclame le Seigneur, Gib mon mir einen bien-aimé. Applaus. Être pasteur, c'est pas facile. Pastor zu sein ist nicht Pas einfach. facile. Ist nicht einfach. Mais c'est le plus grand et noble travail. Aber es ist der nobelste Arbeit. 4000 große ans. Nobelste. 4000 Jahre, Où il fallait comprendre l'homme, wo man den Mensch verstehen avoir une sollte, relation avec l'homme. eine Beziehung mit dem Mensch haben. So, Gott wollte eine Beziehung mit dem Mensch haben. Ensuite, on quitte l'Ancien Testament. Wir verlassen den Altes Bund, On rentre maintenant dans le Nouveau wir Testament. treten in das Neue Testament. Et dans le Nouveau In Testament, dem Neuen ici, Testament hier, ici, nous avons 2000 ans. wir haben 2000 Jahre, Où maintenant, wo jetzt Jésus Jesus, a trouvé les bonnes personnes. wo Jesus die gute Person, Leute gefunden hat. Il a trouvé les sacrificateurs. Er hat die Priester gefunden, Il a fait de nous er hat aus uns un royaume de ein sacrificateurs. Königreich von Priester gemacht. Or, ici, Hier, dans l'Ancien der Testament, Altes Bund, ce n'était que les Lévites. es waren nur die Leviten. Mais ici, Aber hier, il n'y a que les es gibt nur sacrificateurs. die Priester. Donc, l'équipe est constituée. Das Team ist schon gebaut. Est-ce que quelqu'un comprend? Versteht jemand das? Parce que dans le lieu saint, Denn in der heilige Ort, le peuple das Volk ne pouvait jamais rentrer ici. das Volk könnte niemals hier hineintreten. Que les Nur sacrificateurs die Priester et leur chef. und ihre Chef. Or, le chef de l'église, c'est Der, qui? wer ist der Chef der Gemeinde? C'est Jésus. Ist Jesus.
Et nous sommes les membres Und wir sind Mitglieder. de son corps. Mitglieder seines Leibes. Et c'est le corps mystique de Und es Christ. ist der mystische Leib des Christus. Alléluia. Amen. L'église, Die Gemeinde ce n'est pas les bâtiments là. ist nicht Gebäude. Die L'église, Gemeinde c'est toi et moi. ist du und ich. Nous sommes le Wir sind tabernacle. der Tabernakel. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un comprend cela? Versteht jemand das? Maintenant, il nous rassemble. Er versammelt Il uns. fait de nous un Er royaume de macht aus uns ein sacrificateurs. Königreich der Priester. Or, on est sacrificateur Und man ist Priester, parce qu'on a été choisi. weil man ist Priester, weil man auserwählt Et on wurde. est choisi Man ist auserwählt, parce qu'on a une mission. weil man eine Mission hat. Et si on a une Und wenn mission, man eine Mission hat, on sait que nous sommes en guerre. man weiß, man ist in Krieg. Alléluia. Amen. Tu n'es pas devenu chrétien Du bist nicht Christ geworden, pour t'asseoir, zu sitzen regarder les autres und travailler. andere schauen, wie die arbeiten. Tu n'auras pas de Du récompense. wirst keine Belohnung haben. En entrant dans le corps de Christ, Indem, als du in der Leib Christi en hineintrittst, acceptant Jésus, als du Jesu aufnahmen, tu acceptes de te conformer à l'armée céleste. du akzeptierst dich zu konformieren, anzupassen an der himmlische Armee. Ja. Et dans l'armée In céleste, der himmlischen Armee, il n'y a pas d'homme, es gibt keinen Mensch, weder Mensch il n'y a pas de femme. noch weiblich oder Il menschlich. n'y a pas d'Africain, Es gibt keine il Afrikaner, n'y a pas d'Européen. keine Europäer. Nous sommes égaux Wir sind gleich. en Jésus. Wir sind gleich in Christus. Il envoya son esprit. Er sandte sein Geist. C'est Joël qui nous dit ça. Es ist Joel, der uns das sagt. Alléluia. Amen. La prophétie de Die Joël. Prophetie von Joel. Les jeunes gens auront des visions. Junge Leute werden Visionen haben. Les vieillards et tout ça vont Ältere prophétiser Leute comment? werden prophezeien und so weiter. Alléluia. Amen. Même nos petits-enfants. Sogar unsere kleinen Kinder. Vous ne voyez pas nos petits-enfants? Seht ihr nicht unsere kleinen Kinder? Dieu passe aussi par les Gott petits-enfants. benutzt auch unsere kleinen Kinder. Est-ce que je parle à quelqu'un? Rede ich an jemand hier? Samuel avait quel âge? Wie alt war Samuel? Samuel, il avait quel Samuel, âge? wie alt war er? Dieu lui parlait. Gott redet schon mit ihm. Jésus avait quel âge? Wie alt war Jesus? Dans le temple. In der Il Tempel. avait 12 ans. Er war 12. Même ton enfant Sogar dein Kind, que tu mets au monde, den du geboren hast. sache-le que Dieu l'a déjà choisi. Gott hat ihn schon auserwählt. Du musst das wissen. Alléluia. Amen. Et ça tombe bien aussi. Und es ist so auch Tous les gut. bébés qui naissent ici, là, Alle Babys, die hier geboren werden, c'est des futurs die guitaristes, sind pianistes, chantres. zukünftige Sänger, Lobpreissänger, Prediger. Und so. Hmm. Ja. Si toi tu es fatigué de l'église, Wenn du müde bist von der Gemeinde, nos bébés là vont rester. unsere Babys werden bleiben. C'est pourquoi je prie Ich bete jetzt, que toutes les femmes ici, là, dass alle Frauen hier, minimum de bébés, minimal von Anzahl von Baby, 10. 10 Babys. Amen! Mais oui, Ja, l'église a besoin. Gemeinde braucht. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un comprend? Kennt jemand beten? Alors, donc Versteht jemand das? ici, nous sommes dans le Nouveau Testament. Wir sind im Neuen Testament hier. Et en ce lieu-ci, Und dieser Ort, c'est ça les sacrificateurs. es sind die Priester. Donc nous, Wir. c'est notre période Es ici. ist unsere Periode, unsere Zeit. 2000 ans, 2000 Jahre, 4000 ans, 4000 ça Jahre. fait 6000 ans. Das sind 6000 Jahre. Oui. Ja. Mais il reste un Aber millénaire. es gibt ein Millennium. On appelle ça, voilà, le millénium. Es gibt ein Millennium. Et le millénium est ici Und der maintenant. Millennium ist da hier. Voilà, 1000 ans. 1000 Jahre. Ici, le lieu très saint. Alle Heilige. Et le lieu très Und saint, alle Heilige, c'est ce que nous voyons maintenant, la cité de Sion es qui ist, was wir descend. jetzt sehen, diese Zion-Stadt, die runterkommt. Lorsque nous serons enlevés, Der Tag, wo wir entrückt werden, qui aime l'enlèvement? wer liebt die Entrückung? Amen. Amen. Alléluia. Il faut être sûr de ta foi. Du musst sicher sein von deinem On Glauben. ira au ciel Wir werden in den Himmel gehen et après, und danach nous allons revenir werden sur la wir terre. zurückkommen auf Erde. Mais on sera des princes et des Wir princesses. werden Prinzen sein. Alléluia. Amen. Voilà. Ja. La relation que Israël a avec Dieu, Die Beziehung, was Israel mit Gott hat, c'est la relation entre un maître et un serviteur. ist die Beziehung zwischen einem Meister und einem Diener. Mais la relation que toi et moi nous avons Aber was avec du Dieu, und ich mit Gott haben, c'est la relation d'un époux et une es ist die épouse. Beziehung zwischen einem Braut und Bräutigam. C'est ce que veut nous dire le tabernacle. Es ist, was der Tabernakel uns erklärt. C'est prophétique. Es ist prophetisch. Alors je termine ici. Ich beende hier. Il reste un élément ici. Es fehlt ein Element hier. On appelle ça la cuve des reins. Es ist der Becken, Waschbecken. Il y avait de l'eau Aus ici. Erz. Es gab Wasser drin. Donc lorsque le sacrificateur Wenn der Priester finissait ici d'immoler un animal, hier am Ende war mit der Schlachtung der Tiere,
il descendait. Er ging hier. Avant de rentrer ici, Er kam runter, bevor er hier reinkam. il devait se laver, Er sollte sich waschen, se nettoyer. sich reinigen. Alléluia. Amen. Alors je veux dire quelque chose qui doit attirer votre attention. Ich möchte etwas, was eure Aufmerksamkeit erwecken soll. Lorsque nous venons à l'église, Wenn wir in die Gemeinde kommen, nous ne venons pas à l'église pour avoir des amis. wir kommen nicht in die Gemeinde, um Freunde zu haben. Lorsque nous venons à l'église, Wenn wir in die Gemeinde kommen, nous ne venons pas résoudre nos problèmes ici, wir là. kommen nicht hier, um unsere Probleme hier zu lösen. Nous venons à l'église Wir kommen in die Gemeinde, pour rendre culte à un Dieu qui est au milieu de nous. um einen Gottesdienst an Gott zu geben, der in unserer Mitte ist. L'église est sacrée. Die Gemeinde ist heilig. Je vais encore appuyer quelque chose. Ich möchte noch was tief Vous ne pouvez pas venir à l'église, Ihr kommt nicht in die Gemeinde kommen vouloir servir Dieu à l'église, und ihr wollt Gott dienen, die Gemeinde. et tu as quelque chose dans ton cœur contre ton frère Du hast et ta etwas in soeur. dein Herz gegen deinen Bruder und Schwester. C'est satanique. Es ist satanisch. Il n'y a que Satan qui fasse ça. Es gibt nur Satan, der sowas tut. Satan est un hypocrite. Satan ist ein Heuchler. Il est méchant, Er ist böse mais il sourit. und er lacht. La haine est là, Hass ist hier, mais aber er lacht. oh, je t'aime. Ah, ich liebe dich. Mais dans le cœur, Aber im Herz, je vais te tuer. ich werde dich töten. Vous ne pouvez pas Ihr könnt nicht rentrer dans la présence in de der Dieu Gegenwart Gottes et hineintreten être double. und ihr seid zweifach oder C'est pas possible. Nein, Il geht faut nicht. d'abord réparer. Ihr müsst erstmal alles reparieren. C'est pourquoi vous voyez ici, Deswegen seht ihr hier, le sacrificateur, der Priester, il a le sang sur lui. er hat das Blut über Il sich. ne peut pas rentrer Er ici kann nicht hier avec reintun le sang du péché. mit dem Blut der Sünde. Il doit se laver. Er muss sich Il waschen. doit se Er muss nettoyer. sich reinigen. Ils ont une façon de se Wir haben nettoyer. ein On Art, sich zu touchera ça reinigen. prochainement. Wir werden das irgendwann Mais überlegen. souvenez-vous, Aber gedenkt dran, Jésus Jesus a lavé les pieds de ses disciples. hat die Füße seiner Jünger gewaschen. Avant de monter à la croix, Bevor er am Kreuz ging, avant de monter à la bevor croix, er am Kreuz il gestiegen nous ist, donne l'exemple. er gibt uns das Beispiel. La véritable adoration, Die wahre Anbetung c'est cela. ist das. Tu dois être en paix avec ton frère. Du sollst im Frieden sein mit deinem Bruder. Tu dois exprimer cet amour. Du sollst diese Liebe zeigen. Et la Bible Und die dit, Bibel sagt, Jésus Jesus exprima l'ultime de son amour. Jesus zeigte das Höchste seiner Liebe. L'expression de son amour Der Ausdruck seiner Liebe pour ses disciples, an seine Jünger, il les a lavés les er hat dir die pieds. Füße gewaschen. Lui qui est grand, Der groß ist, lui qui est puissant, der mächtig ist, lui qui est le roi des rois, der König der Könige s'est ist, rabaissé er hat sich erniedrigt, pour laver les pieds die Füße zu de waschen, ses disciples. die Füße seiner Jünger zu waschen. Or, le plus grand dans cette église, Der Große in dieser Gemeinde c'est celui qui sert les autres. ist der andere dient. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais si tu, moi, Wenn du ich, sache-le, du sollst wissen, tu auras affaire à Dieu. du wirst mit Gott zu tun haben. L'humilité Demut, précède la gloire. die Herrlichkeit kommt nach der Demut. Quand tu sers les Wenn autres, du die andere dienst, tu sers Dieu du dienst Gott. dans la Du perfection. dienst Gott in der Vollkommenheit. Même prêcher là, Auch predigen ça ne veut rien dire. bedeutet nichts. Mais servir les autres, Aber andere zu c'est dienen, ça le sommet. das ist der höchste. Être au service des Wenn autres, man in den Dienst von anderen c'est steht, plus que es prêcher. ist mehr wie predigen. Alléluia. Amen. N'oubliez jamais ça, mes Vergiss bien-aimés. das nie, liebe Geschwister. Et c'est ce que les sacrificateurs Und das ist, was die Priester est en train de nous enseigner uns hier belehrt, dans le parvis intérieur. in der Innervorhof. Demain, on va toucher Morgen werden wir hier sein, le lieu saint. der heilige Ort. Il y a la table des pains de Es proposition. ist das Tisch der Brot, Il y a 12 Schaubrot, pains ici. 12 Schaubrote, Il y a l'autel des parfums. der Altar, der Räucheraltar Et puis il y a le chandelier. und der Leuchter. On va passer 2 jours ici. Wir werden 2 Tage hier Jeudi verbringen, et vendredi. Donnerstag und Freitag. Il y a tellement de choses à dire. Es gibt so viele Dinge, die zu Et on va erzählen. terminer dimanche Und wir werden Sonntag hier dans le bleiben, lieu très saint. in der heilige Ort. Qui a compris? Wer hat begriffen? Qui a compris? Wer hat begriffen? Que Dieu vous Gott bénisse. segne euch. Aimez-vous les uns les Liebt autres. einander. Je répète, Ich wiederhole. aimez-vous les Liebe uns les autres. einander. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Merci, homme de Dieu. Que Dieu te bénisse. Halleluja. Braucht man nicht mehr zu erklären, gell? Ja? Ihr habt alles verstanden.
Amen. Oder gibt etwas, wo ihr nicht richtig verstanden habt? Englisch. Mhm. Ihr habt alles verstanden. You understood everything? Amen. Amen. Wir haben hier 4000 Jahre We have 4,000 years. Beziehung years here. zwischen Israel und Gott. Relationship between Israel and Eine God. Beziehung mit Höhe und Tiefe. A relationship with Wo heights Israel and immer ungehorsam war. Wo Israel immer ungehorsam where war. Israel wasn't always obedient. Amen. Amen. Hier der Weg, The way, Jesus Christus. Jesus Christ, Der Weg. is the way. Amen. Amen. Und hier das Opfer mit Blut. Here, sacrifice with blood. Und dann die Waschung. Then the washing. Hier This, gab kein Opfer mit Blut, there is no sacrifice with sondern blood, der Räucheraltar. but incense. Aber hier 4000 Jahre. But this was 4,000 Die years. Beziehung zwischen Israel The relationship between und Israel Gott. and Der God. alte Bund. The old covenant. Und dann 2000 Jahre. Then 2,000 years. Der heilige Ort. The holy place. Die Beziehung zwischen Gott Relationship between Und der God Mensch. and man. und dem Mensch. Amen. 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 2000 Jahre. 2,000 years. Und nach diesen 2000 Jahren And after these 2,000 years, gibt noch 1000 Jahre. there will be 1,000 years Die more. 7 Tage These are 7 days oder 7000 Jahre. or 7,000 years. Alles ist prophetisch. Everything is Wie Gott prophetic. erklärt. How God is explaining. Amen. Amen. Es ist sehr wichtig, das zu It's begreifen very important to und zu understand verstehen. and to understand. Das Volk The people war außerhalb, were outside, genauso wie auf dem Berg. exactly like on Das the Volk war mountain. unten. The people were down, like Amen. Mose, Aaron und die 70 Ältesten Moses, Aaron, and the 7 elders waren hier. were there. Und danach Mose und Josua waren hier. And then Moses and Joshua were there. Ja, Mose allein da. And then Moses alone went there. Die Bibel erklärt sich von selbst. The Bible explains itself. Alles ist prophetisch. Everything is prophetic. Geht nach Hause Go home und meditiert noch drüber. and meditate about it. Und morgen, And tomorrow, wenn wir noch hier sein, we will be here. und übermorgen. And the day after. Und am Sonntag And on Sunday, wird er beenden. he will end. Amen. Amen. Ehre sei dem Meister. Glory be to the Master. Ehre sei dem Herrn. Honor be to the Lass Lord. uns diesen Abend segnen. Let us bless this evening. Vater, wir danken Father, dir we thank you für diese wunderbare for this Abend. wonderful evening. Du sagst in deinem Wort, im Anfang war das You Wort. say in your word, in the beginning was the word. Das Wort war Gott. The word was God. Das Wort war mit Gott. The word was with God. Alles was geschaffen wurde, Everything that was made wurde durch das Wort. was made by the, Wir by the danken word. dir, We Herr, thank you, Lord, dass du uns so segnest. that you bless us. Wir danken dir, We Herr, thank you dass du bei uns bist. that you are with us. Im Namen In Jesus. the name of Jesus. Amen. Amen. Alle, die online dabei sind, All those who are online, die Frage gestellt haben, who asked questions, die Frage werden auch morgen the beantwortet. questions will be answered tomorrow. Ihr könnt die Frage im WhatsApp auch schreiben You can also ask the questions in WhatsApp, und wir werden die morgen versuchen zu beantworten. and we'll try to answer them tomorrow. Amen. Amen. Halleluja. Hallelujah. Christus in uns, Christ in us, die Hoffnung der the Herrlichkeit. hope of glory. Christus in uns, Christ in us, die Hoffnung der the Herrlichkeit. hope of glory. Gesegneten Abend. Blessed evening. Wir sehen uns um 5 Uhr We morgen. will see each other at 5 a.m. Amen. Amen. Wir erleben wunderbare Zeit um 5 Uhr We are morgen. experiencing wonderful things at 5 a.m. Sei dabei. Be there. Verpasst 5 Uhr morgen Gebet Do not nicht. miss the 5 a.m. Es ist auf praise. Deutsch und Englisch. It's in German and Du English. darfst dabei sein. You should be there. Jeder darf dabei sein. Everyone should Diese is allowed to be Gebetszeit there. This prayer time Sind wichtig für die Gemeinde. are important for the church. Wir brechen durch. We are breaking through. Ich appelliere meine Pastoren, I appeal to my pastors. verpasst die 5 Uhr morgen nicht. Don't miss the prayers. Das fügt Feuer in dein Gebetleben. It adds fire to your prayer life. Weil mein Problem ist, Because my problem wenn is, Leute viel verpassen, when people miss a lot, irgendwann kommen die, at a point they will come die sind schon hier, and we are already aber here, die sind noch hier. but they are still there. Weil wir bauen etwas Because we are building something zusammen. together. Wenn du Diener hier If bist, you're a servant here, wenn du Pastor if you're a bist, pastor here, wenn du 5 Uhr morgen dabei sein. you must be here with us Die at 5 Lehre a.m. nicht verpassen. And do not miss the teachings. Die Lehre, die wir haben, ist kein The Zufall. teachings we have aren't Gott bringt coincidence. uns etwas, God is bringing us was something uns helfen wird, that will help us durchzubrechen. to break through. Wenn ihr nicht mit dabei heute waren, If you weren't there today, sagt die Geschwister, sie müssen die Lehre auch mithören, then tell your brethren to also listen to the Amen. teaching. Amen. dass sie mithören. That they listen. Damit, wenn die am Sonntag da That sind, when they are there on dass Sunday, sie auch mitgeschaut haben und die Videos. that they can follow
Amen. videos. Und dann werden die begreifen, And they will understand was Gott dabei ist zu machen. what God is about to do. Warum sage ich das? Why am I saying it? Für viele, For many die people viel Bibelwissen haben who have a lot of Bible oder viel knowledge Kenntnis haben, or a lot of knowledge, ich weiß das schon. oh, I know it already. Ich habe das schon studiert. I have studied it Ich already. kenne mich damit aus. I know Es geht know nicht about darum. it. It's not about that. Es geht um den Geist, It's about the Spirit der gerade in Bewegung durch die Lehre ist. who is moving right now through this Wenn du teaching. eine Lehre hörst, If you listen to a auch wenn teaching, du das 1000-mal gehört even if hast, you've listened to it je 1,000 nachdem, times, wie du dein Herz zur Verfügung stellst, depending on how your heart Die is Salbung, available, the was anointing gerade in diesem Moment die Lehre bringt, that the teaching is bringing in that die moment, Atmosphäre the atmosphere bringt etwas Neues in dein Leben. brings something new in your life. Du merkst das nicht. You don't notice it. Du siehst das nicht, You don't see weil it du schon viele Wissen hast. because you have already a lot of knowledge. Aber But wenn du in dieser Einstellung bist, if you have this mindset, wenn du diese Motivation if bist, you have this hast, motivation, egal ob ich das alles schon weiß, even if I know everything, ich möchte mehr lernen. I want to learn more. Die Salbung, The anointing der Geist, of the wird Spirit etwas Neues in dir öffnen. will open something new in you. Halleluja. Hallelujah. Seid immer wie ein kleines So always Kind. be like a small child. Jeder Diener Gottes hier, Every servant of God here, jeder, der bei mir dient oder mich begleitet, everyone who is accompanying me or serving verpasst under me, solche Sachen nicht. do not miss such things. Es ist etwas It's Geistliches, it's something in spiritual, Bewegung. in movement. Ich sage euch immer, I always tell you, ich habe sehr, sehr viel zu tun. I have a lot of things to Aber do, ich verpasse keinen einzigen Moment. but I don't miss any moment. Ich verpasse keinen einzigen Moment. I don't miss any moment. Wir arbeiten 10 Stunden lang. We work for 10 hours, 10 Stunden für die Welt. for 10 hours for the world, 10 Stunden. 10 hours. Irgendwann, At a point, das reicht. it's enough. Amen. Amen. Gott ruft. God calls. Man kann sagen, ja, ich kann auch zu Hause sein. You can say, oh, I can also be at home. Es ist gut. It's also Aber good. ich But möchte I hier sein. want to be here. Warum? Why? Es ist etwas It's Geistliches. something spiritual. Wenn jeder sagt, If everyone ja, says, ich habe 10 Stunden gearbeitet, I work 10 hours, ich bleibe zu Hause, keiner wird hier sein. I will stay at home, no one will be Aber here. es ist etwas Geistliches, But Leute. it's something spiritual, people. Irgendwann wirst du das At begreifen. a point you understand it. Der Fakt, dass wir The zusammenkommen, fact that we come together, wir überwinden die Müdigkeit. we overcome Wir tiredness. überwinden alles, was zu Hause We ist. overcome everything at home. Ich sage, I say, auch wenn ich viel zu tun habe, even if I have a lot to do, ich komme auch mindestens 30 Minuten. I come at least 30 minutes. Gemeinschaft mit meinen Geschwistern. And fellowship with my Der brethren. Fakt, dass Arash dich sieht, The fact that Ara sees you, er sieht, mein Bruder Gabriel ist da. he sees my brother Gabriel is Wow, there. es tut etwas in ihm. It does something in Der him. Fakt, dass Panna dich sieht, The fact that Pana sees dass you, du da sitzt. that you sit there. Der Bruder Arash ist da. The brother Arash Der is here. Gegenwart The Arash presence of Arash bewegt etwas in Panna. can move something Aber in ihr Pana, merkt das nicht. but you don't realize it. Nehmt ihr an, Then ich, der assume Pastor, I as a ich pastor, habe viel zu tun. I say I have Ich a komme lot of nicht things 3, to 4 do, Wochen in die so I Gemeinde. will not come for Ich 3, bin 4 zu weeks, Hause. and I'll be at Ich home. habe Kinder. I have children. Ich habe viel zu I tun. have a lot to Aber do, ich bemühe mich, but I try. wenn die Uhr Gottes tickt, When the time of God is moving, ich lasse alle ab. I let go of everything. Ich lasse alles I ab. leave everything. Es ist sehr wichtig für jede Einzelne. It's very important for everyone. Wenn du weit gehen If möchtest, you want to move, go far. ich sage noch, I say ich again, appelliere euch. and I tell you, Ich habe in der Nähe eines Mannes Gottes gedient. I served close to a man of God. Halleluja. Jedes Mal, Every time, überall wo der Pastor war, wherever he was, ich könnte nie akzeptieren, I could never dass accept mein Pastor unterwegs that ist my pastor would be und ich somewhere bin mit anderen Dingen and beschäftigt. I'm Das doing war other mein things. Leben. That was my life. Ich denke, wenn ihr ihn fragt, er wird euch dasselbe I think sagen. if you ask him, he will tell you the same. Immer Always. in seiner Nähe. Always close. Wenn der Dr. Odessel hier If ist, Dr. Desel is here, ich lasse alle meine Programme. I leave all my, Wenn der my Apostel Pierre programs. Nyangok When ist, Apostle Pierre is here, meine Kinder sehen mich kaum. my children don't see me. Frau Paula, Ask Paula. die sehen mich kaum. They never see me. Warum? Der Mann Gottes ist da. Why? Because the man of God is Ich here. kümmere mich um ihn. I will take care of Es him. ist eine Einstellung It's a mindset des Reiches. of the kingdom. Es bedeutet nicht, dass ich die Kinder It vernachlässige. doesn't mean I'm neglecting the Es ist children. für eine It Zeit. is for a period. Amen. Amen. Es ist sehr wichtig. It's very So important. können wir etwas Mächtiges bauen. This is how we can build something great. Wir können keine Erweckung und Durchbruch ohne Opfern. We cannot bring awakening without Gott sacrifice. ist ein Gott der Opfer. God is a God of sacrifice. Etwas muss geopfert Something werden. must be sacrificed. Es sei dein Schlaf, Whether it be your sleep,
dann Nahrung, your food, dein Haus manchmal. sometimes your house. Etwas muss geopfert werden. Something must be Wenn sacrificed. du nicht bereit bist zu You're opfern, not ready to sacrifice. egal wie groß du bist, No matter how great you are, egal wie viel du hast, no matter how much you have, Gott akzeptiert dich God nicht. doesn't accept you. Solange du nicht die Lehre der Opfer in dir hast. If you don't have the teaching of sacrifice in you, Du kannst nicht mit Gott gehen. you cannot walk with God. Gedenk daran. Think about Der it. Mann sagt, Jesus, ich möchte dir The nachfolgen. man says, Look, Jesus, I want to Aber follow ich muss you, meinen Vater begraben. but I have to bury my father. Jesus sagt, nein. Jesus says, no. Entweder oder. Either this way or that way. Jesus, No, Jesus, ich habe Frauen, I have women, ich habe Kinder, I have ich children. habe Mutter, I have ich habe mother, Vater. I have a father. Jesus Christus sagt, nein. Jesus Christ says, no. Entweder ich Either I oder deine Familie. or your family. Wenn du da, heutzutage ist Katastrophe. If you can say this these days, it's catastrophe. Ich sage nicht, dass ihr euer Haus vernachlässigt, I'm not saying to neglect your dass house, ihr euch nicht mehr um das Haus kümmert. that you don't take care of your house anymore. Ich rede geistlich I'm speaking spiritually. und geistige Menschen verstehen, And was ich spiritual sage. people understand what I'm saying. Amen. Amen. Ich rede geistlich I'm speaking spiritually. und geistige Menschen And spiritual people begreifen, was ich sage. understand what I say. Halleluja. Hallelujah. Amen. Amen. Gott segne euch. God bless you. Kommt gut nach Hause. Get home safe. Alle, die vom weit All kommen, those who are coming from far, die 40, 50 40, Kilometer, 40, 50 kilometers, Gott segne euch. God bless you. Alle, die 100 All Kilometer, those who are more than die 100, uns vertrauen. who trust Ich us. sehe Leute, die machen 400 I see Kilometer. people making 400 kilometers. Komm her. They come here. Unsere Schwester ist aus Belgien Our gekommen sister heute, came from Belgium today. obwohl die noch am Wochenende hier war. Even though she was here the weekend. Amen. Amen. Gott segne. God bless you. Amen. Amen. Es ist ein Opfer. It's a sacrifice. Die weiß, warum die hier ist. She knows why she's here. Die kommt, weil die auch nur, wenn es 2, 3 Tage ist, She's just coming, even if it's just die 2 or 3 will was days. hier nehmen. She will take something. Amen. Amen. Solche Leute Such people sind Leute, die weit schauen. are people who look far. Amen. Amen. Die weit schauen. They look far. Gott segne deine Bemühungen. God bless your Gott segne deine Opfer. efforts. Gott And segne deine bless, Opfer. God bless your sacrifice. Alle, die uns tragen ins Gebet, All those who carry us in prayer. die in der Nacht nicht schlafen, für uns Who beten. don't sleep in the nights Für praying. mich persönlich beten. Or pray for me Alle, die personally. uns finanziell unterstützen. Those who support us financially. Gott segne euch God mächtig. bless you mightily. Halleluja. Hallelujah. Gott segne euch mächtig. God bless you Gott mightily. gedenkt an euch, God think about you an euer Haus, and your house an eure and Familie. your family. Wir schreiben eine Geschichte. We are writing a story. In 3, 4 Jahren, In 3, 4 du willst years, stolz auf dich sein. you'll be proud of yourself. Du willst sehen, was wir erreicht haben. You see what we've reached. Du willst sagen, das war nicht durch eigene Kraft. You say this was not by Der Herr our own ist power. hier. The Lord is here. Der Herr ist hier. The Lord is Sei here. mächtig Be gesegnet. blessed. Im Namen Blessed, Jesus. blessed. In the name of Jesus. Amen.